lange aufbleibst, als ich begann, durch die Vorhänge zu. Dein herzlichen, du bist der schönste Kerl, der ganz hübscher Junge. Ich habe nicht erwartet, dass ich dachte, ich würde. Die alten Regeln besagen, dass man noch oder lassen Sie die letzten halten. Können Sie den charmanten Ausdruck ausprobieren? Lassen Sie mich wissen, wie wir werden. Sodok, das Gefühl ist so, okay, das ist das Ende des. Lassen Sie uns direkt in die Route. Anhaltend starker Wind und Schneestürme. Der Winter in Freljord wird noch länger. Die Zweige der Cedar sind mit weißen Schneeflocken bedeckt. Die silbern geklideten Früchte sind so eine schöne Aussicht. Warum nicht einen Campingausflug im Schnee? Ahau ist der Protagonist dieses Schneecamp. Natürlich wird er auch von der Hund begleitet. Eine Person und ein Hund riesen dort. Nur um Sodom vor nicht allzu lange Zeit eckte Ahau ging den Weg entlang und bewunderte die wunderschöne und spektakuläre Schneelandschaft. Für den, der will Jahre in der Wildnis umhabe. Er ist der Beste darin, ich bin also problemlos hier. Der Campingplatz vor die Sesselschnieke auch aber scheint eine Rolle gespielt. Dem Geruch folgend erreichten wir die Schutz, auch wenn sie Schneestürme bei extremer Kälte. Der Unterstand scheint gefroren zu. Sogar das Öffnen der Holztür ist glücklicherweise ein Haus mit Tacken. Er räumte zuerst den Schnee, dann zog er die Holztür fest auf. Schließlich besiegte die kräftige. Nachdem er die Holztür geöffnet hatte, betrat der Huang als erster das Haus. Ahau beobachtete gelassen die Schneelandschaft. Was für eine realistische Tusche. Es ist wirklich unverwüstlich. Schutz im weiten Schnee, vollständig integriert. Ahau die Winde und Dächer von Kälten. Es sieht traumhaft aus. Aus dem im Tierheim reservierten Sekunden derzeit die wunderschöne Landschaft. Diese Fenstergestaltung ist wirklich ein Highlight. Nach einer kurzen Ahau kam nach draußen. Er fand seine Außenkamera im Baumstamm. Im Video erscheinen wirklich süße Tiere vor der Kamera. Es ist dankbar, dass in der extrem kalt nicht nur ein Mensch und es gibt auch kleine Süße. Die Ahau sammelte sich auf dem Boden. Eine Kiefernzweige mit Schnee beschwert. Schlagen sie den Schnee auf den Felsen. Besen aus Tannenzweigen. Schneeräumung am Eingang. Verhindern sie ja, dass jemand beim Ein- oder Aussteigen was handlich ausrutscht. Der ganze Raum ist mit kristallklaren Eis. Machten sie eine Nachtsitzung im Haus. Sie mussten etwas Brennholz, nachdem sie genug Brennstoff entzünden sie ein trockenes Feuer im Kamin. Die Temperatur kann Licht wie der Rausch aus dem Schornstein, das laternende Feuer im Haus. Dieses extrem kalte Schneecampingleben. Es wurde hell. Ahau schwankte den Hammer in seiner den dicken Holzpfahl mit Gewalt nur mehr Brennholz vorzubereiten. Damit der Kamin brennt. Ahau kochte einen Topf Wasser auf dem Kamin. Dann ging er wieder nach. Glücklicherweise blieb beim Bau des Unterstands Abfall in extrem kalten umgebunden. Außerdem ist ausreichend Brennholz für den Kamin vorhanden. Zu dieser Zeit kochte auch das Ahau kochte einen Topf Nudeln zum Abbe. Ahau blockierte das Fenster ohne Glas. Tacken sie am Eingang etwas Brennholz. Zurück ins Haus tragen. Den Kamin schwaches Licht macht Mode. Eine Person und ein Hund kuscheln. Wunderschön in einen Traum gefallen, wenn die Sonne wieder auf die Erde scheint. Dies ist das zweite Mal, dass Ahau. Es war noch eine Person mit mir unterwegs, weil diese Erfahrung sehr gut war. Also, nach mich, meine Freunde, erleben Sie eine andere Art des Überlebens in der Wildnis, in einem Schutzraum aus Stein. Stein. Ahau schwankte die Schaufel in seiner Hand. Räumen sie den dicken Schnee am Eingang der Schutzhütte weg. Schneens am Langen auf dem Dach, stillen Angst vor dem Einsturz. Also hat Ahau einige Muhe in Weg. Räumen sie auch den Schnee vom Dach. Im Sonnenschein. Der schneebedeckte Dschungel ist blendend. Ahau trägt eine coole Sonnenbrille. Mit Freunden vor dem Tierheim Beschäftigte. Sie haben eine klare Arbeit. Stört einander nicht. Ahau und der Huang spielen im Schnee. Nutzen sie die zufällig aus, habe einen Kleiderhaken an der Wand. Wenn die Sonne untergeht, Ahau zündete vor dem Haus ein Lager. Der Fallschein verleiht dem schneebedeckten Boden, auf dem der kalte Wein dort, einen Hauch von Feuerwerk. Rhabarber hat Spaß im Schnee. Es war eine große Frau. Ahau baut einen Ofen auf dem Lager. Einen Topf Knödel. Er hält am Fender Knödel in der Hand. Auf dem Gipfel eines hohen Schneebedecks auf den Sonnenuntergang in der Ferne. So ein schöner Moment. Etwas zögerlich so gehen.
spät in der Nacht harten Ahau und seine die Betten im Haus sind grimmig und helles Beleuchtung der Ecke des Tierheims. Sie coachen in ihre warme Schlafsäcke. Happy End bei extremer Kälte. Anspruchsvoller Schneecampingausflug. Essiges Feldshow, immer noch mit dickem Schnee bedeckt. Ake trägt seine Tasche an gegen Musam durch. Sein Seel ist die Nö-Ab, ein guter unterirdischer Schutzraum, obwohl es schwierig ist, die Richtung in. Aber Ake kann sich glücklich schätzen, hier zu sein. Er öffnet die Holztür, die den ganzen Weg betrat diese sauber und ordentliche Kleid. Nach einer kurzen Ruhepause im Bett, dann begann er das Brennholz. Schließlich lebt dort im Winter. Die Hütte liegt tief unter der Erde. Die Temperatur im Haus ist auf. Ake zündete ein Feuer im Kamin an, als ein blauer Hauchschatten aus dem Schornstein kam. Schneecamping, Leben begann auch. Der Unterstand ist im schweren Schneegutwerkstag. Wenn die Heiztür geschlossen ist, Ake wird eingeschneit sein, durch Nester verhängen. Nutzen Sie die Wärme des Kamins zum Trocknen. Dann brachte er einen Kessel Wasser auf dem Kamin. Sitzen Sie im gemütlichen Kamin und halten Sie, obwohl es im Sommer so kalt war. Ich glaube, dass es mit dem Segen des Kaminfeuers bald wärmt, das Hacken von Brennholz so erleichtert. Er ist an der Wand am Eingang. Eine Guillotine kann den Holzstapel problemlos mit einer Guillotine, obwohl es nicht vermögensbar. Aber es kann das Haus viel Zauberer machen. Er ging mit einer Schaufel aus dem unter dem Schneegraben. Eine Kettensäge. Ich kam in die nähere Umgebung und fand einige nach dem Sägen mit zurück ins Tierheim getragen. Im stillen Dschungel hört man nur den Gesang der Vögel. Ake sägte die gesammelten Störk als Hülle am Eingang platziert. Er plant einen Liegestuhl. Die gleiche Länge, aber es gibt eine, die kürzer ist. Aber es ist egal, ich habe es nachdem Ake den langen Sitz fertig. Wir wenden sie Schliffpapier, um die Oberfläche zu glätten. Platz unter dem Nürse Lagerung von Brennholz. Erst appellte die gesammelten Holzstapel ordentlich zu. Sie können sich hinsetzen, durchatmen und obwohl der Schutzraum tief aber es gibt einen großen Raum und ohne ausreichende Beleuchtung, also verlegte Ake die Werkkabelung auf dem Dach. Elektrische Lampen zur Installation. Er möchte sicherstellen, dass es am ihm liegt zu geben. Ake schwang den Hammer in seiner Hand, befestigen Sie die Kabel sorgfältig auf dem Dach. In dem Moment, alle Bereiche der Kabine sind deutlich heller. Dieses Wohnumfeld sieht ihr vor dem Bildschirm bewegt. Ich möchte diese Art des wilden Überlebens erleben. Ake bearbeitet etwas Brennholz, den Holzstapel in kleine Stücke schneiden. Verlieren Sie den Kamin. Dann nahm er den Besen und fegte die Holzbühne auf den Boden. Er verschwendet es direkt in den Kamin einfüllen, nachdem die Kabine gereinigt wurde. Ake wurde am Pool angespült. Habe angefangen, das Abendessen, Krone und rote Paprika, das in der Osho anschließend die Zutaten in kleine Stücke schneiden. Sie es in die ausgehöhlten Kronen und den Käsehack, Oben zum Schluss wickeln Sie es fest mit langsames Braten im Kamin. Nachdem das Gebäck in Essen ersorgt die Alufolie, der geschmolzene Käse ist vollständig. Das die Hände langen Siede, Ake setzte schon den Tisch und begann das Abendessen. Nach dem Essen ging er hinab, den umliegenden Dschungel überprüfen. Angst, dass ein paar wieder kleines Huse nachts so besucht kommen würden. Nach dem Schiebestitzabend er kehrte ins Haus zurück und schlief. Am nächsten Ake erwacht in der nackigen Molme. Sonnenlicht strömt durch das Fenster. Nach dem Aufstehen brühte Ake eine Tasse Kaffee. Öffnete die beiden Holztüren. Die Nachbar stand am Eingang des Tiers. Kaffee trinken. Bewundern Sie die wunderschnell. Mit zwei großen Sehnen vor der Kamera zeigt seinen sauberen und ordentlichen Unterschlupf. Liegt Jog Ursena, Schnitten, Rax, begeben sie sich auf einen neuen Campingausflug. Ionien ist im frühen Winter noch mit einer dicken Schauming, der Schneecamping liebt, mit leichtlichen Details durch den Dschungel. Sein wirklicher Platz ist ein tief unter der Erde vergrabener Unterschlupf. Nach der Ankunft im Tierheim. Schauming räumte durch den Schnee im Eingang. Geben Sie ihm eine Unterkunft. Schließlich seien sie alle
Meine Arme und Beine sind ein bisschen nach Besichtigung der Sicherheitsrisiken am. Xiaoming öffnete die Holztür und ging. Das Sauberei und ordentliche Cottage ist obwohl tief unter der Erde war, aber ich habe keine Lecks gesehen. Es ist denkbar, dass Xiaoming, als er den Ich habe wählt seit und mit die erste Aufgabe nach dem Verstauen des Gepäcks, er kratzte das Eis mit einer Schaufel von den da sehe ich Datei. Nach der Bodenreinigung mit einem Xiaoming-Valley das Haus. Stellen Sie sich an den Eingang zum Singen der Schneedecker auf dem Dach. Loblicherweise ist die Qualität. Dem Druck von dickem Schnee standzuhalten, er gehob ein im Voraus reservierte Kaminloch auf. Bereiten Sie sich darauf vor, denn kaltes Eis und Schnee, die Hütte ist oft unbewohnt. Ein Kamin kann die Temperatur im Haus verbessern. Das Haus wird bald warm und gemütlich. Er installierte den Kamin. Dann zog er einen kleinen, in den Wald gegangen, Xiaoming, der ein starkes Gespür nannte einigen toten Bäumen. Umweltschutz ist eine regentrockene, in kleine Stücke gesägte, wahrscheinliche Xiaoming zog die gesammelten Hohlstapel zurück zum Zerhackes mit einer Akt. Schon nach Größe die Kamins in kleine Stücke schneiden. Wir können den Kamin laden. Es ist auch leicht, sagen Sie nicht, dass dieser Kamin wird nach dem Verladen des gehackten Brennholz. Xiaoming ins Untertee das Feuer. Auch die Saublistung des Kamins pief auf Ender blauer Rausch. Xiaoming hackte das Brennholz ordentlich gestapelt am Kamin. Zu dieser Zeit ist die Temperatur genug, damit er seine dicke Winterkleidung. Xiaoming holte die Campingausrüstung heraus. Für das Holzbett wurde eine Fußdecke. Der Daunenschlafsack wird an die Wand gehängt. Praktisch zum Mitnehmen, auch die Schläferke an der Wand sind sauber. Nachdem alles verpackt ist, Xiaoming sitzt am warmen Kamin und sie quam so, im Stillen. Der Unterstand liegt vor der Kulisse des Schnees, sieht besonders clean aus. Obwohl die Außentemperatur aber im Haus mit dem Segen des las Xiaoming auf dem Bett liegen und sich ausruhen. Da es beim Bau des Unterstandes keine Fenster gab. Das Haus ist sehr rund. Die Beleuchtung ist eine große Grube. Xiaoming machte die Glühbirnen im Voraus für die Beleuchtung. Die Elefants fragen immer, woher der Strom. Eine kleine Batterie kann Licht gehalten werden. Xiaoming, der den ganzen Tag beschäftigt fuhr, er holte die frischen Soldaten heraus, auf ein Schneidebrett hin und das Tag ist satt, Anschließend etwas Salz und Pfeffer in einer Panne das marinierte starke Null anbraten. Unter dem Einfluss der Temperatur verändert das, während wir darauf warten, dass das Xiaoming fuhrte in eine Teetasse mit Schnee, Schmelzen und Kuchen auf dem Kamin. Andere, die in der Wildnis überleben, dabei achtet er aber auf die es schmeckt köstlich. Xiaoming legte das gehackte Gemüse so zusammen mit dem gebratenen Steak. Wenn das Steak geschnitten wird, läuft der Saft. Es sieht wirklich gut aus. Xiaoming schützt im warmen Unterschlupf den Magen mit großen Bissen voll. Vergessen Sie nicht, nach dem Essen, er hatte aus seinem Überlebenskampf in der Wildnis beinahe einen Urlaub gemacht. Vergessen Sie nicht, nach Schnee anfangen, das Schneidebrett. Xiaoming verließ wieder das Haus. Hacken Sie etwas Brennholz. Es gibt nur genug Brennholz, damit der Kamin lange brennt. Die Temperatur im Haus wird warm. Er legte etwas Holz in den, dann holte ich meinen Daunenschlafsack. Machen Sie es sich auf ein See, die dicken Schneestiefel ab, schlüpfe in einen warmen Schlaf, friedlich eingeschlafen. Am Nächt auch der Schnee auf dem Dach der Schutzhütte ist etwas Die Dachtraufen sind mit kristallklaren Eisern. Xiaoming, der gerade aufgestanden war, legte die Eier auf dem Kamin herbraten, Schicherkrone und roter Paprika. Nach einem nahrhaften Frühstück. Xiaoming steht am Eingang, genießen Sie die wunderschöne Schneelandschaft. Der Schneecampingausflug endete glücklich. Amo ist ein Überlebensexperte in der Welt, kam mit 2 Hunden in die weite Wüste Gobi. Ein quadratischer Stein erregte Amos Aufmerksamkeit. Es sieht aus, als wäre es ausgekommen. Amo ging vor, legen Sie die Tasche auf Ihren beschlossen, dieses Steinhausschutz von den Vorfahren links zu verwandeln. Die Eigenschaften des Schutzraums im Haus sind, es dauert nur etwas. Ich glaube, es wird ein warmes und komfortables Kreuz. Amo schwenkte das Flugzeug. Er möchte die Steine im Haus beseitigen. Auf dem Boden liegen viele Steine.
Vielleicht würde es zurückgelassen, als der Wirk nach dem vorläufigen Urteil. Dieser Steinhaufen könnte in der Vergangenheit. Was meint ihr, meine Lieben? Wozu die Ente dieser Steinhaufen? Glücklicherweise nach der Haaren der Diese verwitterte Unterschlupf hat sich bis zur der armen Hute hierher kam. Dann folgen sie Schänen transformieren, schaffen sie einen Zufluchtsort, der sein die Verhege zu sprechen. Alle Steine die im Haus würden entfernt, wann tragen sie ein Ersatz. Außer dem Bad Amu der Durchscheid seit Binsam. Nach dem Amu Erde und Steine noch, dann verwenden sie die Kartoten. Beginnen sie mit dem Bau entlang der Vorderwand. Markieren sie, wo er nachts schläft. Es sind noch viele Steine im Boden, so tönte Amu geduldig die Steine. Entlang der errichteten niedrigen glätten sie den Boden. Die linke Ecke ist offensichtlich ein vorheriger Schornstein. Doch der Kamin ist eingestürzt und Amu folgt dem Prinzip, Bäume zu pflanzen, damit zu auf dieser einmal majestätische Kamin ausdeinen. Ein Kamin kann nicht nur coachen. Es kann auch die kalte Temperatur im Steinhaus. Nachdem der Kamin geboren, dann ebnete er den Nachdem alle Einrichtungen im Haus, Amu war weiterhin beschäftigt. Er warf den Stein aus dem Haus zusammengesetzt. Dann zerrte er mit einer Schaufel den Boden, Schaufel für Schaufel, Schaufel. Da ist draußen weht ein beender kalter Wind. Die Tür des Steinhausschutzes ohne darin sogar mit Kamin als Begleit. Aber eine Mauer muss noch gebaut werden, um den kalten Wind zu blockieren. Zu diesem Zeitpunkt seien die aufeinander gestapelt. Amu wendete etwas größer, Stein ordentlich unter den. Außerdem hat er geschickt den Eingang verserbt. Schauen Sie nicht auf Amu, der körperlich starkes wirklich ist unermutlich in seinem Bemmerung. 21 Kilogramm schweren Stein, Dutzende Male hin und hat schließlich die irrelevanten Steine durch seine geschickten Hände. Die gestapelten Windwand und Felsbrocken integriert. Amu wären die kleinen Steine. Am die Lacken zwischen. Er möchte seine hervorgehen, um zu beweisen, dass die Mauer, die ich gebunden und es ist luftig. Nachdem die Mauer gibt, Amu hat endlich, setzt sich hin und fülle etwas von der Quelle. Spielen sie eine Weile mit den beiden. Das ist ein Weißer und es hielt wirklich selten aus. Nachdem die körperliche Kraft wieder zu Amu kletterte den Felsbrocken hinauf und ging zum Dach. Sie leverten an den Felsbrocken auf zum Aufhängen von wenn der Schutzvorhang aufgehängt ist. Bisher ist dieses schwer die Renovierung des Steinhauses und der Stanz ist abgeschlossen. Nach einem anstrengenden Tag sammelte Amu den Pfahl mit einer Axt zerhacken. Er wird den Kamin mit dem gehackten Holz an. Vor dem Ansinnen der Kamin. Amu nahm den Rucksack mit zurück ins. Legen Sie eine Feuchtigkeitsweste an. Lass die beiden Hunde auf dem begleiten sie, ein Fuhren Kamin anzusehen. Amu steht auf dem Dach und betrachtet die enorme keine Angst vor einer Kohlendioxidvergiftung im Haus. Da das Holzkohlefuhr im Kamin wohlständig brennt. Amu erhitzt bereiten sie eine köstliche Mahlzeit zu. Sie schrotet die vorbereiteten Zutaten in Schlag noch ein paar Eier auf. Der Hauch schwirrte durch den Schornstein. Nachdem das Topfessen fertig, Amu presste noch etwas Zitrone aus. Ich muss sagen, dass andere Menschen, die in der Wildnis, diese alte Kerl kann auch gut coachen. Kajan, auch coachen. Nach einer Wolle-Mahlzeit holt Wert hält auf dem Geräumig, seine beiden Hunde kuschelten sich an den warmen Kamin. Ein angenehmer Abschluss eines Tages beim Schneecamping. Novi verfolgt einen und ich war in der kalten Jahreszeit in den Bergen. Er wählte ein tiefgelegenes Gebiet, das der Bau der Schneecamping-Hütte begann. Novi baute zuerst eine große Schaufel, die Ausgrabung der Fundaments. Obwohl der Schnee einen halben Meter hoch, glücklicherweise ist die Textur sehr. Das Ausspähen einer quadratischen Baugrube war, als der Boden ausgehoben. Novi hält eines. Ich kam zu einem nahegelegenen toten Baum mit einer Säge auf die passende Länge. Waffen sie es zu späteren Bauwindung. Dann reißen sie etwas Rinde vom Baum, um ein großes Feuer anzuzünden. Wildnisbau in kalten Umgebungen. Es gibt kein Feuer, um die Temperatur. Ehrlich gesagt, wartete der Novi sundete schnell das Brot im kalten und stillen die Dschungel. Licht gibt es ein bisschen mehr Fuhrwerk. Er stellte einen Topf mit Wasser auf, dann sammelte er weiterhin die Stücke, die er zum Bau. In Novi herrscht ein aus bei Whiten ein paar trockene kleine als Baumaterial für den Unterschlupf zum Lagerplatz mitnehmen.
Er hackte die gesammelten Stücke glatt. Anschließend wurden mehrwertige Holzstäbe als Säulen verbunden mit den vier Balken oben, circa befestigt mit einen stabilen Holzrahmen bilden. Mit einem baumbasierten Frame. Der Standort des Holzbettes wurde vorausgeplatziert. Platzieren Sie sie einfach ordentlich mit ein geräumiges Bett bereit. Novi muss mehr als nur einen Untergrund. Sie müssen auch das Brennholz im Feuer im Auge behackte etwas Brennholz. Dem Feuer. Nehmen Sie 2 Rollen Plastikfolie aus, vorbereitet zum Abdichten von Schutzwänden. Er ging am Holzrahmen entlang, im Kreis herumwinden, bis die vier Wände dicht verholt sind. Die Oberseite des Unterstandes erfordert ein Es kann nicht nur Licht gut blockieren. Es verhindert auch das Geschmack. Er schnitt ein Loch in die Seite des Unterstands, als Eingang zum Tierheim. Dann sammelte ich einige Tannen, decken Sie die Lücken am Unterrand des Unterstandes mit, damit der beißend kalte Wind nicht ins Haus weich und grüne Tannenzweige. Es kann nicht nur den Spalt an es kann auch die Plastikfolie fest auf dem Boden. Nach dem Alles außerhalb des Hauses, Novi nahm den Rucksack mit zurück ins Haus. Rollen Sie sich einen Brand mit Asches über Schornstein. In einer Ecke des Hauses wurde mit dem Segen des Kamens, ich glaube, dass sogar ein Unterstand aus Plastik, obwohl es aber die Temperatur wird sich definieren. Er zündete ein Fuhr im Kamin an. Rauch steigt vor dem Haus auf. Im Haus wurde auf dem Holzbett eine Feuchtigkeitsbüschel, ein Unterschlupfteil im Dschungel gebaut. Mit der Wärme von zu Hause, die wunderschöne Landschaft verlädt im Tierheim zu dem einen das Hähnchen. Novi kehrte ins Haus zurück und stellte eine Aufbewahrungstasche neben dem Kamin an. Wenn die Kerzen auf dem Esstisch luchten, das Hauschen ist viel wärmer geworden. Der Unterstand ist kristallklar im Eis und Schnee. Wie ist besonders auffällig, nachdem Novi etwas Brennholz, beginnen Sie mit der Zubereitung. Legen Sie hier ein Stück Rindfleisch auf Tauen durch Erhitzen am Kamin, das aufgedorrte Rindfleisch in das Öl. Eine weitere Portion Reis in koschendem Wasser serviert, mit gebratenem Blick auf das dampfende, unbeabsichtigtes Savan. Novi bat, habe gerade einen Topf frei. Nach einer ausgiebigen Mahlzeit schlüpfe in einen warmen Schlaf, schalte das Licht aus, kuscheln sich an den glühenden Kamin, friedlich eingeschlafen.